Wir sind zurück auf der Insel der Versuchung und in dieser Folge erleben wir einiges, weil die Kandidaten werden wahrscheinlich das erste Lagerfeuer haben. Es ist die 3. Folge und deswegen freuen wir uns alle ganz deutlich auf die 3. Folge von Island. Woo! Naja, alles Wichtige allerdings, was ist zuletzt passiert. Es sind 2 neue Verführer eingezogen. Eine prominente Reality-Dame in der Männervilla und ein Kerl in die Frauenvilla. Und naja, man hat sie schon mal irgendwo gesehen und sie sollen jetzt nochmal extra Spice in diese Staffel reinbringen, weil man braucht ja immer eine kleine Veränderung. Und tatsächlich in der Frauenvilla tut sich was wir in dieser Folge nochmal ein bisschen mehr beleuchten werden. Und das kann richtig interessant werden. Wer die ganze Folge rein will, kann es natürlich gerne machen auf RTL+. Der Link ist so in der Videobeschreibung. Wo ich Verführer war, ich habe gesagt, ich komme niemals zu meiner Freundin rein. Never ever. Ey, ich hab von Anfang an gesagt, wenn ich in einer Beziehung bin, ich würde sofort zu Temptation gehen. So. Weil wir da noch gar kein Vertrauen irgendwie zueinander aufgebaut haben, uns kaum kennen und direkt reinrutschen können in die Versuchung. Ist doch genial. Und weil es Klicks bringt, ne? Das ist sowas von Show. Eine Sache, du wirst der allerschlimmste Feind von meiner Freundin sein. Oh. Weil ja, sie hat mit nichts ein Problem, aber ähnlich mit genau 1:1. 1:1? Also können wir mal ganz kurz Isabel und die blonde Freundin da nebeneinander stellen? Also, ich sage jetzt nicht, dass die Zwillinge sind, weil es nicht so ist. Ist ja auch tätowiert. Stark. Nein. Achso, dann sind wir nicht der gleiche. Körper 1:1, Größe 1 gemeint. Komplett tätowiert. Gemachte Bubis, alles gleich. Außer kein Tattoos. Oh wow, ihr habt beide so eine ähnliche Statur und ihr habt beide gemachte Bubis. Ihr seid quasi der gleiche Mensch. Jetzt ist es so schlimm. Ja, aber der Charakter ist doch auch wichtig. Also, hä? Na egal, Leute, die neue Verführerin ist da. Das bedeutet, es ist Zeit für Party. Dominiks Fokus liegt allerdings woanders. Ich finde schon, dass eine gewisse Vertrautheit zwischen mir und dem Dominik entstanden ist. Er kommt zumindest ein bisschen mehr aus sich raus. Er steht nicht nur in der Ecke rum, aber naja, es ist auch noch, finde ich, sehr, sehr, sehr normales Tanzen für so einen Partyabend, oder? Also, da jetzt irgendwas draus zu drehen, brauchen wir auch noch nicht versuchen. Wo ist denn das scheiß Problem? Du bist ein richtig hübsches Mädchen und kannst für viele Männer intelligent sein. Aber ich mag dich als Person viel mehr. Verstehst du? Oh, und Jonathan findet Melina schon richtig, richtig toll. Die Verführerin, die es ihm irgendwie angetan hat. Die er auch manchmal irgendwie vielleicht mit seiner Freundin verwechselt, weil sie ähnlich aussieht und den gleichen Namen hat. Ich finde es halt so schwierig. Nicht jeder hat verdient, mich kennenzulernen. Deswegen sage ich, bin zu nett. Du bist so schlimm. Und was ist das auch für eine Aussage? Nicht jeder verdient es, mich kennenzulernen. Oh, und ich schon. Oh mein Gott, was für eine tolle Aussage. Und wenn mir jemand sagen würde, ich weiß nicht, ob es jeder verdient, mich kennenzulernen, wäre ich so, ja, da ist die Tür, mein Gott, wenn du dich für so wichtig hältst. Geh deine Fans suchen. Ich kann so gerne in den Arm. Ich werde sowieso gefickt. Komm her. Deswegen ist gut. Und ich finde es schön, dass er so seit 2 Tagen da ist und weiß, er ist schon komplett am Rand und hat übertrieben. Ja, können wir doch direkt weitermachen, ne? Obwohl eine Umarmung ist jetzt auch noch nicht so wild. Aber was hat er Schönes gesagt? Nicht jeder hat es verdient, mich kennenzulernen. Oh mein Gott, ich schon. Oh, komm in meine Arme. Weil das so schön war, oder was? Gehen wir mal dann lieber in die Frauenvilla, weil da ist es definitiv gerade ein bisschen spannender. Weil Kevin hat hier einiges zu erzählen über Charlene. Guck mal, wir haben miteinander geschrieben und eine Woche später hatte sie einen Freund. Ja, guck mal, wie die darüber reden, die Kleinen. Ich schwöre, das fuckt tot ab, oder? Also sie hat nicht ganz gehört, was geredet wird. Sie geht nur davon aus, dass etwas geredet wird. Und irgendwie scheint es sie auch direkt zu stören, dass irgendwie er was mitteilen könnte, was sie nicht ganz will, dass es rauskommt. Ne? Das zum Beispiel. Sie hat nämlich ihren Freund ja vorgeworfen, hey, in unserer Kennenlernphase hat er noch mit anderen Frauen geschrieben, ich kann ihm nicht vertrauen. Und sie hat wohl genau das Gleiche gemacht und will nicht, dass das jetzt jeder weiß. Fände ich ein bisschen Doppelmoralig. Noch eine Woche bevor du mit deinem Freund zusammengekommen bist, dass du noch mit ihm geschrieben hast. Niemals. Was laberst du? Und diese Reaktion fand ich absolut nicht glaubwürdig. Niemals, was laberst du? Fuck, er weiß es. Jetzt ist es alle. Jetzt kommt's raus. Ja, aufgeflogen. Aber meinst du, Etienne springt darauf an? Nein, Habt ihr überhaupt euch mal niemals. getroffen oder so? Nein. Ich schwöre. Mein Gott, du bist mit dem Kerl zusammen und ich kann seine Reaktion ja schon besser einschätzen als du. Sobald er doch jetzt mitbekommt, dass du den gleichen Scheiß gemacht hast und der Verführer, den du toll fandest, jetzt da ist, auch außer bla bla bla, der wird doch durchdrehen und alle auch Scheiße bauen. Nein, niemals. Um Gottes Willen, niemals. Ich dachte irgendwie, sie freut sich mehr, mich zu sehen. So, eigentlich war cool, der Vibe. Ja, man muss kurz dazu sagen, laut eigener Aussage haben die beiden sich aber auch nie getroffen, also sagen jeweils beide. Sprich, hey, eine Person, die ich nur online gekannt habe und ein bisschen schreiben, jetzt bin ich in einer Beziehung und treffe ihn bei Temptation Island wieder. Sagen wir so, ich will jetzt auch nicht die Konfettikanonen starten, ne? Oh ja. Charlene, was ist los? Nix. Geht's dir gut? Ja, da wird irgendwelche Kacke rum. Warum? So gehört bestimmt.
Ja, das haben einige gehört. Wobei ich mich jetzt allerdings gerade frage, wenn das doch so eine Kacke ist und so gelogen und überhaupt, warum geht sie dann nicht hin und konfrontiert ihn direkt damit? Also sie hört jetzt, was er sagt und denkt so, das ist nicht passiert, das ist gelogen, bla bla. Ich gehe jetzt schmollend in die Ecke. Also, wenn sie doch findet, dass es gelogen ist, dann kann sie ja direkt hingehen, was laberst du? Ich weiß, dass es nicht so ist. Aber das tut sie nicht. Bist du mein Freund oder sein Freund? Oh mein Gott, und jetzt versucht sie auch solche Manipulationstaktiken. Ja, zu wem bist du hier loyal? Ne? Bist du auf seiner Seite oder auf meiner Seite? Du musst dich jetzt schon direkt entscheiden, obwohl es einfach nur so eine Sache im Raum ist, ne? Schwester, ich kenne dich seit einem Tag. Hat er doch so gesagt, dass er in Düsseldorf war und du hast ihm geschrieben, ob du vorbeikommen kannst. Boah, ich würde Etienne raten, auch wenn ich nicht davon der Freund bin, einmal die Chats nochmal durchzugucken, weil ich glaube, da ist auf jeden Fall mehr passiert. Ja, eventuell sollte man aber auch vielleicht Kevin einfach sagen, hey, erzähl mir doch mal genau, was passiert ist, du kannst es doch bestimmt belegen. Oder man kann auch sagen, hey, da ist gerade ein Vertrauensbruch da, könntest du mir das zeigen? Also man muss ja nicht heimlich die Chats jetzt durchlesen, sondern sagen, hey, das ist so und so, dürfte ich es mal bitte sehen, weil irgendwie ist da ein Vertrauensknacks drin. Und dann kann sie ja noch entscheiden, ob sie es erlaubt oder nicht. Ne? Das wäre ja auch möglich, man muss sowas nicht heimlich tun. Aber ich hatte auch einen kleinen Vertrauensknacks. War das nicht so, dass du ihm geschrieben hast, wo der in Düsseldorf war? Und soll es gewesen sein? Der kommt aus Berlin oder so. Bevor du mit Etsy Was zusammen weiß warst. ich, das ist über ein Jahr her. Du weißt es nicht, also Woher kann soll es ich das sein. wissen? Aber das juckt doch keinen, weil das ist über ein Jahr her. Naja, es juckt ja schon ein bisschen, ne? Vor allem, wenn du vor einem Jahr mit Etienne zusammengekommen bist. Aber wie sie runtergerutscht ist von, woher soll ich das wissen? Also sie ist von, das ist nicht so passiert, zu, weiß ich nicht mehr. Vor allem, wenn sie ihn doch so toll fand, würdest du es doch genau noch wissen. Das ist gelogen. Finde ich scheiße, sowas. Du bist seit einem Jahr mit Etsy zusammen. Ja und? Ich hatte auch eine Kennenlernphase mit dem. Also erinnerst du dich an Chats, was du mit anderen schreibst vor über einem Jahr? Ja, wenn ich sie toll fand, schon. Allerdings muss ich jetzt aber wirklich sagen, das geht schon wirklich runter von, ich habe das nicht gemacht, zu weiß ich nicht mehr und es wird noch besser. Ich bin Influencerin. Ja, was denn? Als würde ich mich an jeden Typen erinnern, mit dem ich geschrieben habe. Und was tut das zur Sache, wenn ich es geschrieben hätte? Seht ihr, wie das jetzt schon geworden ist? Was tut das zur Sache? Also es ist wirklich nicht, ich habe es nicht gemacht, ich weiß es nicht mehr. Obwohl es wäre auch nicht so schlimm, wenn es passiert wäre, oder? Ja, da wissen wir alle, warum sie ihn nicht konfrontiert. Und ich glaube, wir haben alle uns ein gutes Bild machen können, wer da gerade lügt und wer die Wahrheit sagt. In der anderen Villa mit Etienne, der noch gar nichts von seinem Glück weiß, geht es dann aber auch ein bisschen ab, weil, naja, er muss ein kleines sexuelles Thema aufgreifen. Also ich sag dir eine Sache, heutzutage kriegst du keine Frau mehr dafür, die irgendwie crazy ist. Die wirklich Sachen ausprobieren möchte. Vor Charlene, ich hab mit sehr vielen Frauen Kontakt gehabt. Und sie sind alle gar nicht so sexuell offen und crazy, wie er es gern hätte. Er ist irgendwie so ein richtiger crazy Boy. Und die Verführerin sitzen da so, oh Gott, irgendein Typ, der uns jetzt irgendwas erzählt, ja, erzähl mal. Und er so, Leute, ihr wisst nicht, lecken finde ich geil. Und dann fing er noch mit anderen Dingen an. Vielleicht leckst du einfach doch nicht so gut, wie du denkst. Jetzt bin ich verwirrt. Komplett lost gerade. Ja, aber Schokobon und Kirsche ist dasselbe. Und das hat... Ich kann es mir denken. Oh mein Gott. Ja, er hat dann irgendwie das Schlagwort Schokobon genannt. Und alle waren so, hä? Und er so, Leute, oder Kirche. Und alle so, Es war einfach weird. Er hat dann irgendwie komisch geprahlt und die Verführerinnen waren verwirrt. Und er meinte, hold on, Leute, Schokobons oder Kirchen stecken sich da rein, wo er ein Ausgang ist. Und dann leckt er das da raus. Geil, ne? Ja, das ist sein Kink. Gut, dass wir das geklärt haben. Er ist sehr offen, ist ja auch nichts Verwerfliches, aber wenn man einen Partner hat, ich würde es jetzt auch nicht so abfeiern, wenn er so Storys erzählt. Ja, ich auch nicht wirklich. Vor allem solche. No King-Shaming, nur King-Anmerking hier, aber muss nicht. Sag doch Ich hi. bin enttäuscht von dir. Warum? Ich bin enttäuscht von dir. Ich bin enttäuscht von dir. Ich von dir. Warum? Da können wir drüber Ja, reden. 100%. Ja? Bist du hier? Ernst, ich habe mich sogar gefreut. Ich habe mich auch gefreut. Ja, aber warum bist du dann so? Das Erste, was du machst, ist, du gehst zu anderen und sagst, Nein, wir nein, haben uns nein, gerade nein, doch kennengelernt, das hast du gesagt. Nein, ganz so hat er es nicht gesagt. Allerdings soll man ganz auch noch sagen, wo war ihre Freude? Also als er eingezogen ist, war sie so, oh nein, ich kenne den, fuck. Und das war ihre Freude. Ich höre nur, dass du hier sagst, irgendwie wird uns kennengelernt. Nein, das ist Quatsch. Und dann war ich auf einmal hab mit Etty gesagt- zusammen oder so. Hä? Hast du es gesagt oder nicht? Ich habe gesagt, wir haben uns nicht kennengelernt, wir haben geschrieben. Und da ich dir irgendwann letztens geschrieben hätte, ja, du bist in Düsseldorf, kann ich in dein Hotel kommen? Nein, das hat weder er gesagt, noch wurde ihr das so mitgeteilt. Also wie sie das dann sofort im Gespräch mit ihm verdreht. Also mal ganz kurz runterbrechen. Er hat gesagt, in der Kennenlernphase vor einem Jahr war er mal in Düsseldorf, wo sie noch in der Kennenlernphase war.
Dann hat sie ihm geschrieben, dass sie, hey, du bist auch in Düsseldorf, kann man sich ja treffen. Der ist dann nicht zueinander gekommen und dann hat sie eine Woche später einen Freund gehabt. Was sie daraus bastelt, ja, letztens hätte ich dir geschrieben, dass, als du in Düsseldorf warst, dass ich dich unbedingt treffen will und dass wir eine harte Kennenlernphase wir beide hatten. Und das ist nicht so gewesen. Das sind zwei verschiedene Geschichten und natürlich ist ihre Geschichte jetzt komplett falsch, was ihr erzählt wurde, was aber so nicht stimmt. Oh Gott, oh Gott. Und vor allem, also, das kann mir doch keiner erzählen, dass das jetzt irgendwie ein stille Post-Ding war, sondern das hat die doch jetzt einfach nur verdreht. Ah, okay, krass. Was da war, das ist, auch wenn schon über ein Jahr her, so, ich weiß es nicht mehr, so unwichtig war mir das. Glauben wir natürlich auch alle jetzt, ne? Schwierig, würde ich dann direkt mal behaupten. Schwierig, sehr schwierig. Es war safe kurz davor, dass was läuft. Also hätte ich gesagt, okay, komm, Hotelzimmer hoch, dann hätten wir dann nicht Monopoly gespielt. Weil Monopoly zu zweit auch super scheiße ist. Also schon super scheiße, aber zu zweit dauert das doch ewig und ist total unbalanced. Oh, Gott sei Dank habe ich kein Monopoly dann gespielt. Oh. Herzlichen Glückwunsch auf jeden Fall. Hier übrigens noch ein kleiner Hinweis, liebe Leute. Bitte, um das Video zu unterstützen, gebt dem Video immer einen Daumen nach oben. Schreibt eure Gedanken in die Kommentare. Hypt das Video sehr gerne und abonniert meinen Kanal. Ich brauche die Abonnenten. Dankeschön. Das hat bestimmt richtig weiche Beine, Alter. Wir genießen 2 Tage kalte Pool oder so. Und was mit Jonathan eigentlich da los ist, weiß man auch nicht ganz, ne? Wobei ich finde gut, dass das jetzt nicht zu sehr beleuchtet wird, wie er eigentlich nur die ganze Zeit irgendeinen Quatsch macht. Will ich mal herausfinden, wie weit er denn gehen würde bei sowas. Einfach um nachvollziehen zu können, warum es Melina stört. Wobei man dann auch sagen muss, wenn er die ganze Zeit mit weiblichen Freundinnen sehr touchy wird und sehr über die Stränge schlägt und sehr in eine komische Richtung geht, wäre ich an ihrer Stelle auch so, muss jetzt nicht unbedingt sein. Dann, man sollte vielleicht das runterfahren und nicht die Freundschaften direkt beenden, aber es hat schon einen komischen Beigeschmack, wenn er sich immer so verhält, oder? Also ganz seltsam. Ich glaube, mit dir haben auch ihren Spaß da. Ja, und ich möchte, dass sie aber 10% mehr geben als wir, damit wir kein schlechtes Gewissen haben. Sogar 15%. Oh mein Gott, die gehen da aber auch interessant rein. Also sonst Temptation Island, oh mein Gott, hoffentlich übertreiben die Männer nicht. Alle Staffeln lang. Diese Staffel, hoffentlich machen sie ein bisschen mehr als wir, damit wir uns nicht schlecht fühlen müssen. Was? Was? Wenn er die auf den Mund küsst, so in der Emotion heraus, dann ist vorbei. Ich glaube nicht, dass es bei dir vorbei wäre. Bei mir? Doch, das weiß er auch. Glaub mir. Ich habe ihn schon rausgeschmissen. Ja, und offensichtlich zurückgenommen, weil ihr seid bei Temptation Island als Paar und also wo ist das jetzt eine krasse Aussage gewesen? Ach, Lucia. Mo hat allerdings auch eine traurige Story zu erzählen, beziehungsweise eine komische Story, weil mit ihm und seiner Freundin ist es auch ein bisschen schwierig. Wettkampf, ich bin live, ich wollte meine Förderer mitnehmen zu einem Wettkampf, was auch meine Freundin, die jetzt mal nach. Ich habe 4 Monate Wettkampfdiät gemacht, ich habe mir den Arsch aufgerissen. Und sie sollte dann mitfilmen für seine Follower, weil alle durchgedreht werden, weil sie es sehen wollten. Und sie hat es nicht gemacht, sondern hat seine ganzen Chats alles durchgelesen, weil da kein Vertrauen herrscht. Und das ist aber auch, finde ich, ein krasser Vertrauensbruch in die Freundin. Also, dass sie da was mitfilmen soll. Er gibt so, hier ist mein Handy, bitte mach mal. Und sie liest sich da alles durch, anstatt das zu machen. Schwierig. Sehr schwierig. Schwierig. Mit den Frauen, mit denen ich geschrieben habe, haben wir uns nicht getroffen. Ich habe mir lediglich ein bisschen Bestätigung geholt. Und das ist ja vollkommen okay. Nicht ganz. Also ich verstehe auch nicht, warum sich alle Leute immer irgendwo komische Bestätigung von außen holen müssen. Also warum brauchst du das so, ey, ich habe mich stark trainiert, guck mir den Spiegel an, okay, jetzt muss ich mit Frauen schreiben, die sagen, dass ich geil bin, damit ich mich geil fühle. Vor allem, wenn du eine Partnerin hast, die das einfach auch erfüllen könnte. Was ist das? Das macht ja gar keinen Sinn. Was war denn das schon wieder? Ich check's einfach nicht. Laura muss auf jeden Fall auch an sich arbeiten. Sie muss lernen, ruhiger zu werden. Sie muss lernen, mir als Partner zu vertrauen. Wobei das auch immer so ein zweiseitiges Ding ist. Ne? Also wenn du schon ein bisschen Kacke gebaut hast, dass das Vertrauen ein bisschen angeknackst ist, dann musst du auch ein bisschen dafür sorgen, dass sie dir vertrauen kann. Und sie muss aber irgendwie versuchen, dir zu vertrauen. Das ist halt so ein beidseitiges Ding. Man kann es dann nicht immer nur auf den anderen abschieben. Ne? Naja, während wir dann diese ganzen Dramen dann erstmal wieder haben, ist es so ein bisschen noch persönlicher an dieser Staffel, kommt dann Janine auf einem Monitor vorbei. Und was das für euch bedeutet, das seht ihr heute Abend bei eurem ersten Lagerfeuer. Ich erwarte euch. Aber es steht das erste Lagerfeuer an. Für die Männer, für die Frauen. Sie machen sich alle fertig. Wir sind bereit. Ich habe so einen flauen Magen bekommen, ne? Dass ich nervös bin, kenne ich von mir eigentlich gar nicht. Und ich finde es aber auch ganz süß, wenn der dann nervös ist, oder? Also so, oh mein Gott, hoffentlich machen meine Freunde jetzt nicht irgendeinen Kack. Weil ich finde es schön, wenn die Männer auch so ein bisschen, also wirklich Sorge haben, dass die Frau sie verletzt, dass sie da wirklich Gefühle haben oder so. Also es ist nicht geil, dass sie Sorge haben, dass ich verletzen werde, aber es zeigt so ein bisschen mehr. Also wenn denen das immer scheißegal ist, bin ich auch so verwirrt.
Spaß soll haben. Spaß Und haben. da aus diesem Spaß kann natürlich Genau. aber auch Bilder generiert Solange es werden. nicht zu doll ist, alles gut. Aber darf es genauso doll sein wie bei uns? Nein. Was ist das wieder für eine Doppelmoral? Also so wie es bei uns ist okay für uns Männer, aber wenn die Frauen es genauso machen würden, zu viel. Man kann vielleicht Benefit of the Doubt geben, dass er findet, dass die anderen Männer ein bisschen übertreiben und das will er nicht bei seiner Freundin sehen und so wie er sich verhält, ist okay, wie Mo das gerade sieht. Aber das glaube ich gerade nicht. Er denkt so, bei uns hier ist die Party noch okay, wenn die Frauen das genauso machen, Dreck. Nein. Nein. Naja, gehen wir dann allerdings zum Lagerfeuer. Lucia, für dich? Mir ist etwas einfacher gefallen. Die Verführer haben uns das aber auch schön einfach gemacht, beziehungsweise mir. Du kommst ja bisher richtig gut an in der Villa. Ja. Findest du auch? Ja, es ist ein schönes Gefühl, so akzeptiert zu werden, wie man ist und dann doch so viele Komplimente zu bekommen. Ist dir gewahr, dass die Männer dafür ja auch alle bezahlt werden und dass sie das einfach tun müssen und sie das Gefühl nicht unbedingt echt ist? Wahrscheinlich nicht, ne? Früher meine Ex-Freundin, ich habe nur aufs Optische geachtet, nur. Ich habe ihm gesagt, du musst perfekte Figur haben, musst perfekt aussehen, aber ich habe nicht auf die Werte geachtet. Aber das hat er jetzt gemacht. Und ich finde, also ja, die Aussage an sich, glaube ich, klingt gar nicht immer so böse oder ist nicht mehr so böse gemeint, sondern so, hey, ich habe jetzt auf eine Person geachtet, die charakterlich zu mir passt und das Aussehen ist mir scheißegal. Aber es ist wirklich so, boah, ich habe früher richtig drauf geachtet, dass die Frau so richtig geil aussieht und jetzt habe ich Lucia. Wenn man das so hört, tut es schon ein bisschen im Herz weh, ne? Bis wir geheiratet haben, waren wir 2 Jahre zusammen. Auch. Also es ging recht schnell. Dominik spricht schon viel mehr über Ex-Beziehungen als über jetzige Beziehungen. Wobei ich mir auch vorstellen kann, dass das Thema Hochzeit und Heirat und Entscheidung leben und bla bla viele Leute am Anfang halt doch sehr interessiert hat, oder? Also wenn ihn doch ja auch viele Leute dazu gefragt haben oder neugierig sein und pipapo und deswegen erzählt er noch viel darüber, ne? Ja. Ich habe das Gefühl beim Dominik, dass ich schon sein Typ bin, da er selber den Kontakt zu mir sucht. Ach komm, was ist das? Das ist jetzt auch eine sehr, sehr harmlose Wir tanzen am Tanzabend bisschen Szene. Da hat Lucia ja schon Schlimmeres gemacht. Er lässt auf jeden Fall langsam ein bisschen los, auf dieses Körperliche bezogen. Ja, aber selbst das war doch jetzt noch nicht wirklich was. Also da hat auch Lucia Schlimmeres gemacht. Warum guckt sie jetzt auch so, wow, was sehe ich da? Also ihr Blick war kurz so leicht geschockt, was sie da gesehen hat und es war nichts. Angeekelt. Dieses mit ihrem Arsch an seinem Schwanz zu tanzen, das war eine klare Grenze, die ich ihm gesetzt habe. Witzigerweise haben doch Verführer bei ihr genauso schon getanzt, also bei Lucia. Und also, klar, wenn das jetzt eine krasse Grenze war, okay, aber so wirklich war das jetzt auch nicht, ne? Also, nee. Nee. Ich bin sprachlos, ich weiß nicht, was ich sagen soll, ich erkenne ihn so nicht, ne? Ja, das ist ja wirklich komplett out of character. Also was ist mit diesem Typen los? Also so wie wir Zuschauer ihn kennengelernt haben, der ist ja 180-Grad-Wendung. Nicht. Ich habe mich um 360 Grad geändert, ja. Ich meine, er hat ja schon mal den Kontakt gesucht, ne, zu einer anderen Frau. Lucia, hast du hier Angst, dass sich das wiederholen könnte? Nach diesen Bildern ja. Es ist nichts passiert, wie sie da Drama machen will um nix. Naja, gut. Irgendwann mal dann rüber zu Dominik, der wird vielleicht auch schockiert sein. Dominik. Lucia kommt gut an. Sie steht sogar im Mittelpunkt. Hab ich gesagt. Wir gucken es uns an. Wie kurz Etienne und Jonathan schockiert waren. Warum steht die im Mittelpunkt? Wie die? Hä? Ja, wo Lucia genau im Mittelpunkt steht, keine Ahnung. Da waren wir gerade 5 Minuten weg. Und das trifft es sogar. Die waren wirklich gerade 5 Minuten weg. Vielleicht sogar 2. Wirklich, die waren weg und dann ging es direkt los. Und Lucia macht dann sowas und ist so schockiert und angeekelt, was Dominik tut. Es ist beides gleich nix. Lucia, das ist so ein bisschen neu, diese ganze Aufmerksamkeit, dieses, ey, die Welt dreht sich mal um sie. Digga, Therapeut, sei leise. Okay, er hat aber auch jetzt komische Probleme. Ich meine, ein bisschen wirkt es auch so, dass sie gerade aus sich rauskommt, weil sie sich wie das Main-Character-Girl fühlt. Endlich mal. Und das sind aber so Szenen, wo ich mir kurz denken würde, wenn ich das sehe, das ist einfach nur seltsam und weird und nicht sexy oder verführerisch, oder? Lass sie, oder chill. Oh Gott, und Dominik ist jetzt aber auch gar nicht begeistert. Und ich muss aber wirklich sagen, also ich finde es auch noch nicht so krass wild, ne? Man sieht doch, das ist dann so ein Spieleabend gewesen bei denen. Muss nicht unbedingt sein, aber es ist nicht wild. Aber ich finde das, was trotzdem jetzt
Lucia für Bilder liefert, deutlich doch schlimmer als das, was Dominik da gerade geliefert hat. Warum ist sie denn bitte angeekelt? Was machst du da? Was machst du da? Naja, aber die Frauen übertreiben es auch in dieser Staffel und eventuell hält sich dann ein bisschen die Waage. Weil wenn Etienne erfährt, was mit Charlene dann ja war und mit Kevin, wird es ja auch super funny werden. Das könnte mehr Spice in diese Staffel reinbringen, obwohl da auch so eine Prise Fake schon überall dabei ist. Also zumindest bei Lucia kenne ich das ein bisschen. Ich erkenne das bei Melina und Jonathan ein bisschen. Aber hey, wir bleiben trotzdem weiter gespannt. Ich habe allerdings eine schlechte Nachricht, Leute. Ich bin nächste Woche im Urlaub. Und das bedeutet, ich mache kein Temptation Island. Andere Formate kommen schon, aber Temptation Island halt nicht. Und deswegen müssen wir uns dann gedulden. Aber es kommt dann eine große Doppelfolge, wenn ich wieder da bin. Ich hoffe, ihr freut euch darauf. Und hier endet dann wieder das Video, liebe Leute. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn euch das Video gefallen hat, lasst mir gerne einen Daumen nach oben da. Ansonsten schreibt mir Gedanken in die Kommentare. Ich könnt anders draufklicken, dann sehen wir uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao.